Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Grüne Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin der Greener X5. Auf dem Kanal Greener Gaming. Und ich habe jetzt ein Part schon mal angefangen und nach 4 Minuten habe ich wieder aufgehört und gedacht, ja, das geht nicht so, ich muss mir zuerst etwas Gescheites überlegen, was ich machen muss. Das habe ich dann nicht richtig gescheit, aber ja. Und ich habe gedacht, vor dem Part geht es ernten, wie man sieht, aber es ist schon wieder gewachsen. Vielleicht habe ich ein paar ganz kleine Ideen, die nicht gut werden funktionieren. Wahrscheinlich. Ja, erst noch die Hühnerfarm vergrößern, aber vor allem noch so ein Gehege machen, so für andere Tiere. Und die Hühnerfarm dann nur Hühner lassen. Also ursprünglich habe ich die Hölle wählen, also und ihr habt ja recht viel Vorschläge gemacht, was ich machen könnte. In Sand gehen und so weiter, aber für die Hölle brauche ich ja das Portal. Und für das Portal brauche ich Obsidian und für Obsidian brauche ich Diamant. Oder holen wir das Lava alles und das ist ein bisschen mühsam. Und ich habe noch gehört, weil ich verreckt ist beim Minecraft. Und würde ich sagen, macht es ein neues Gehege für mehr Tiere, also vielleicht mehr Tiere. Und wahrscheinlich müssen wir noch Holz farmen kurz, weil ich fast kein Holz habe. Für Fenster oder so. Aber jetzt habe ich ja viel Weit, da kann ich da die Hühnerproduktion noch ein bisschen steigern. Und ich noch, leg dich du noch, so da noch ein bisschen Kinder noch. Das ist so schlecht. Du noch und du noch und du noch und du und du und du und du und ja, komm, das langt noch. So. Ist gerade ein bisschen still. Ah, ich hab gedacht, gut. Dann Holz. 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 Da zum Beispiel, ja. Und falls euch interessiert beim Let's Play Together, ist ein bisschen scheiße im Moment, der DevShake 6 ist krank. So ziemlich. Und wir haben keine Parts mehr. Und wir haben keine Parts mehr eben. Und ich kenne zwar ein paar, die haben wollen mitmachen und auch ein paar, die ich schon gefragt habe. Bei mir ist gerade das Mikrofon kaputt, dieser ist in der Ferien. Und dann habe ich auf YouTube sonst noch recht viele Anfragen bekommen, aber bei denen habe ich gerade Skype oder so nicht. Darum, ja, habe ich mir da jetzt mal so überlegt, die, die Singleplayer Let's Play schauen. Ich kann mich auf Skype hinzufügen. Und wenn ich online bin. Nein, ich habe mir da überlegt, irgendetwas habe ich mir überlegt. Ich weiß gar nicht, ob das funktioniert mit Skype. Ob man im Skype, wenn man beschäftigt ist, überhaupt noch kann telefonieren kann. Weil habe ich mir so gedacht, immer wenn ich auf online bin, kann ich mir schreiben. Und wenn ich beschäftigt bin, dann bin ich am Let's Play machen. Also dann, wenn man dann jemand schreibt oder anruft, wird er gerade aus dem Skype gelöscht, ja. Ausser die kennen ihn schon gut oder so. Aber ja, weil das sind vielleicht mit der Zeit viele Leute, die ich in dem Skype habe, wegen dem Let's Play und dann. Ja, geht dann nicht, wenn die einfach immer wieder im Let's Play so schön Skype so oder anders, aber ja. Und eben, ich gebe es dann auch einfach bekannt, dann werde ich sicher schön gestalkt und so. Im Skype heisst sie GreenerX5. Ganz normal geschrieben, so G-R-E-E, ja genau. Wenn ihr nicht wisst, wie man GreenerX5 schreibt, dann es ist bei der Dings dabei Vorgeschlagene Kanäle oder wie auch immer das heisst von mir, also ja, empfohlene, da, was ich empfehle. Das ist ja mein Real-Life-Kanal. Wow. Oha. Das sieht mal geil aus. Moment, ich mach schnell das Bild. So. Und noch ein bisschen Saplings hinklatschen. Das Glück hat noch kein Monster. Besser gesagt, zum Glück habe ich sie gut ausgerichtet. Sonst hätte ich das Monster. So. Jetzt wirklich kein Monster. Nicht schlecht, aber es sieht noch geil aus, wenn es so beleuchtet ist, wenn du so von weitem schaust. Ja, das System habe ich ja schon im letzten Part erklärt, von Let's Play Together, glaube ich. Also mehr oder weniger. Hey, der See ist einfach viel zu tief. Und Ding habe ich auch noch weiterbauen, genau. Am Unterwasserraum. Am besten noch Glasdecke oder so. Wenn ihr seht, habe ich geerntet, was ja, Kürbisse sind nachher gewachsen. Was mache ich jetzt? Sleepen gehe ich zuerst mal. Moment. Friss. Komm, komm, komm. Und wie's mein G35, also mein Headset, das ich auf die Weihnachten so mehr oder weniger gekauft habe, ist immer noch nicht gekommen. Ja. Scheisst mir halt ein bisschen an, aber ja, am Anfang hat es geheißen Mitte Dezember, nachher Anfang Januar. Und jetzt heisst es Ende Januar. Ja. Geil, oder? Ja, also, eben nicht. Hä? Was ist denn da für eine Gruppe? Ja, Gruppe. Zusammenkunft. Ja. Die ganz schön ordentlich aus, was ich da gehört. Richtig hin. Eingespannt, ja. Und ich habe schon natürlich weniger Durchfälle, seit ich dort über den Fans Zeit gemacht habe, aber auch nicht blöd sind, weil ich kann damit dafür, dass sie dort... Ja, egal. So, wo wollen wir das hinmachen? Da drauf wäre aber schon verdammt geil, aber da, ja, also wenn da noch nichts wäre, eben, ja, da ist eben schon etwas. Im Moment mal an einen guten Punkt gehen, wo ich etwas gesehen habe. Da ist noch relativ flach. Und was ich mich echt frage beim Aufnehmen, meine Stimme ist immer ein bisschen voraus, also aufgenommen, also nicht gross, aber... Wenn ich es hier mache, könnte ich nachher von der Hühnerfarm so einen Weg machen, gerade in die Ober, weißt du, so pro-mässig. Okay, da bringt es nicht. Ich mache es irgendwo da, aber auf welcher Höhe? Also sicher mal eins, aber sicher da. Also auf die Höhe sicher. Und vielleicht mache ich da wirklich mit hin und mit wie heisst's? Genau, mit der Hölle. Also einfach mit der Lava. Das Ding, das Ding, das Ding, das Ding, das Ding, das Ding, wie heisst's? Quadral, genau. Mit ein bisschen Buckets so halt. Im Sinn von Bucket, Bucket, Bucket. Und wie ihr es gesehen habt, da das Gunner Let's Play, das ich gemacht habe. Oder noch der AB. Das Coole an dem ist eben, bei Minecraft werden meine Parts immer so riesig und dann habe ich ewig zum Hochladen. Ja. Das ist viel zu hoch. Und bei dem Gunner ist er halt nur so 2D und so und die Grafik ist mega schlicht und so, da kann ich es viel kleiner machen, Dateien. Und da habe ich nur 20 Minuten oder nicht einmal zum Hochladen. Ja, und dann kann ich halt, das ist halt extrem praktisch, kann ich einfach während dem Tag schnell und sonst mache ich über Nacht halt. Angeschafft. Ja. Also ich mache es nicht nur wegen dem, ich finde das Game auch geil, aber ja. Das ist eben so, das ist noch geil. Ich weiß nicht, wie groß ich jetzt die Fläche genau machen. Und was würdet ihr von einer Let's Show oder so halten? Let's Show im Sinne von, was ich sonst so mache. Zum Beispiel auf so Server, wo ich spiele, also nicht auf... Ja, also was ich ja neben dem Let's Play so spiele und so. So in Minecraft zum Beispiel eben. Was ihr von dem würdet halten, darf ich noch mal machen. Und was ich noch wählen, was haltet ihr von, wenn ich mal nicht einfach in einer normalen Welt jetzt hier Let's Play Together oder Let's Play normal Minecraft mache, sondern zum Beispiel irgendwie Adventure Maps spiele? Einfach so. Hä? Wieso liegen da 6 F? Zum Beispiel einfach so eine Adventure Map oder so nochmal zwischendurch Let's Play. Also Let's Play, also einfach ja. Ihr wisst ja, was ich meine. Dort. Nein, das nicht. Dann halt wahrscheinlich, also wahrscheinlich, das ist der so eine Art Let's Play Together, aber da muss ich zuerst jemanden haben, der Let's Play Together gerade mitmacht. Eben Greenrex 5 auf Skype werden unbedingt, wenn ich online bin, nicht schreiben und sonst schon. Oder ich schreibe euch, dann könnt ihr schon zurückschreiben. Mhm. Ja. Eben, was haltet ihr für so Adventure Maps und so anderem Zeug? Da, aber da, eben, da geht ja auch noch irgendwas weiter, der ist halt ein bisschen blöd. Aber, ja, keine Ahnung. Ich weiß gar nicht, was ich da soll machen in dieser Welt. Die Let's Play Together Welt ist irgendwie, ist halt, ich würde eigentlich immer dort weiterspielen im Moment. Das ist super geil. Halt, ja. Also da habe ich ja, einfach noch nicht so viel gescheites Zeug gemacht, sonst wär's da auch verdammt geil. Aber da ist halt flach und nicht gebirgig. Und ja. Da ist jetzt nicht unbedingt etwas Negatives, aber ja, genau. Da wollte ich sagen, nur so nebenbei, aber trotzdem. Dann würde ich sagen, kommen da wahrscheinlich einfach alles so Vierbeiner rein, so Schöf und so, Schöf und so, Schöf, Schöf, Schof, Schöf, Schöfli, whatever, whatever, whatever. Ich weiß voll nicht, was ich da genau soll machen. Ach, das ist wieder typisch, oder? Nein. Komische Parts sind da, Mann, die letzten paar. Aber ja. Aber ja. Und Diamanten sind auch viel zu selten. Genau, was ich noch sagen. Ich habe mir zusätzlich überlegt, dass ich einen Monster-Run machen, so im Let's Play Together. Ich weiß, ich habe zwar keinen Spawner oder so im Moment, also, den ich ja entdeckt habe oder so, aber einfach sonst. Was haltet ihr von dem? Wow. Da weiß ich halt nicht, ob ich da alles würde offscreen machen oder ob ich da würde, nicht, oder ob ich da, ja. Aber wenn ihr halt, schreibt in die Comments, ob ich das soll machen, einen Monsterfarm. Und wenn, ob ich halt da ausheben und so, weil da geht recht lang. Zum Beispiel, habt ihr aber das 19 seine Slime-Farm gesehen? Da ist lang gegangen. Und da hat er ja auch nicht im Let's Play gemacht. Darum, ich weiß aber auch nicht. Und wie stehen da zu so Überraschungen? Wenn ich einfach etwas in dieser Welt mache, so unangekündigt, und es euch dann plötzlich präsentiere und ihr wisst gar nicht davon, plötzlich im Let's Play, also so wie der das 19 seine Hühnerfarm gemacht hat. Ja, schade, ich denke, ich kann da noch fertig machen. Aber der Part ist schneller gegangen, als ich gedacht habe. Und ist darum jetzt auch gerade wieder vorbei, leider. Leider. Und ich habe viel zu wenig Fences. Oha. Ich glaube, ich mache da mal zu. Also ich kann es jetzt noch nicht zumachen, weil ich eben zu wenig Fenster habe. Aber ich will es echt noch grösser machen, aber ich glaube, ich mache jetzt zuerst mal zu. Weil ich sonst zu wenig Fenster habe, aber habe ich so auch, aber ja. Ciao zusammen, bis zum nächsten Part, man sieht sich, peace.